Ja, letztes Mal war ja mein Jugendfreund da, mit dem ich damals sehr viel unterwegs war. Das war eine schöne Zeit. Es war ja wirklich Hochsommerwetter, mitten in der Nacht, dann noch mit kurzer Hose rumsitzen am Lagerfeuer. Das war schon eine tolle Geschichte. Die erste Nacht ging, glaube ich, auch bis 4 Uhr in der Früh rein. War man natürlich am nächsten Tag ganz schön gerädert. War ein tolles Erlebnis, hat mich auch sehr, sehr, sehr gefreut, dass man sich da auch mal wieder sieht nach so langer Zeit. Jetzt eine Kurzgeschichte. Ich kam noch gar nicht die ganze Zeit dazu zu filmen. Also am Freitag hat mich mein Jugendfreund angerufen, mit dem ich damals sehr viel unterwegs war in der Natur. Da hatte ich schon mal in einem anderen Video davon erzählt gehabt, der Kadir. Und mit seiner Frau kam er ganz spontan eben über mehrere Tage. Und jetzt haben wir schon einiges unternommen gehabt. Wir haben hier viel Hitze gerade. Jetzt natürlich nicht mehr am Abend, da kann man es gut aushalten inzwischen. Ja, und jetzt kommt noch gleich meine Schwester dazu und natürlich meine Frau. Und dann tun wir jetzt noch zu 5 hier am Grillplatz uns es gut gehen lassen. Wir haben Essen eingekauft, ja, und hoffe, wir haben noch sehr viel Spaß. Das Wetter ist ja super, also regnen tut es mit Sicherheit nicht. Erst am Montag dann wieder. Naja, auf jeden Fall werde ich euch dann noch mehr davon erzählen natürlich. Ich freue mich sehr, dass die beiden auch gekommen sind. Ganz spontan, die habe ich schon viele Jahre nicht mehr gesehen. Ja, und jetzt haben wir uns auch Steg gekauft und alles Mögliche. Das zeige ich euch natürlich dann gleich im Detail. Ja, ich habe schon ein paar gesammelt wieder. Genial. Prost. Sitzen wir hier ganz gemütlich noch am Lagerfeuer. Das war echt eine tolle Idee. Jetzt genießen wir noch den Abend hier.